S dritti Bächli aber het gruschet: „Wer aus mir trinkt, der wird ein Reh. Wer aus mir trinkt, der wird ein Reh.“ Do het Schwüsterli gseit: „Bitte trink nöd, susch wirsch es Reh und laufsch mir furt.“ S Brüederli aber het sich scho abebückt und trunke. Und schon nach dem ersten Schluck isch s Brüederli verschwunde gsi. Und e weisses Reh isch am Bachrand gelegen. Das het Schwüsterli mit ganz traurigen, grossen Augen angeschaut. Das Schwüsterli het zuerst Schüli geprügelt. Aber dann hat es am Rehli aus seinem Gürtel ein Halsband gemacht, aus Binsen ein Seil geflochten und dran gebunden und hat gesagt: „Wir wollen nicht mehr traurig sein, Brüderli. Die Hauptsache ist ja, dass wir zusammenbleiben. Ich will dich nie, nie allein lassen.“ Und dann sind sie miteinander wieder in den Wald hineingelaufen. Immer tiefer und tiefer. Endlich sind sie zu einem kleinen Häuschen gekommen. Und weil es leer war, sind sie hineingegangen. Das Schwesterli hat aus Laub und Stroh für sich und das Rehli ein Lager gemacht zum Schlafen. Am Morgen ist es immer go Wurzeln und Nüsse und Beere suchen. Und fürs Rehli saftige Kräutli. So haben sie zufrieden miteinander gelebt. Eine lange, lange Zeit. Aber einmal im Herbst ist der König von dem Land im Wald go jagen.